Ah, da ist das. Sehr schön, sehr schön. Also, Kies brauchen wir auch nicht unbedingt. Und jetzt weiß ich nicht genau, wo wir gewesen sind. Genau, wir haben den Balkon gemacht und dann kurz da ein bisschen wieder roden. Boah, man, ist viel zu viel, hä. Da auch noch. So. Dann etwas fallen lassen. Nein, perfekt. Och man, der hat jetzt huere viel, Mann. So. Jo, was kann ich erzählen? Ja, nein, nichts Spannendes. Heute, ja, kommt Adventure Map noch raus. Mal schauen, ob ich zuerst Let's Play hochladen oder das Ding, keine Ahnung. Und ja, was habe ich heute? Bin ich gar nicht so happy. Doch, schon happy, aber man merkt es vielleicht nicht. Ja, tu meine Items wieder weg. Ja, es ist Wochenende, also nicht Wochenende, Freitag. Freitagnachmittag, Abend ist eh der Beste. Und ja, fühlt sich immer ganz cool. Denkt man, ja, Ferien halb. Mann, hey, die wachsen schon nicht, Mann. Ja, langsam müssen wir dann die Abfälle, ich werde jetzt wirklich mal in die Mine nehmen. Und das kann man dann da schon noch machen, schöns. Ach, schlafen habe ich keinen Bock. Alla, alla, alla. Oh. Rehe. Sag jetzt dann Rehe. Ja, dann sag jetzt Rehe, weil es so aussehen. So. Schwert haben wir. Okay, ich glaube, wir tun mehr von denen da holen. Von Kleeblättchen und es ist, glaub, da vorne gewesen. Genau. Zum Glück habe ich eine Minimap und jetzt vorne jetzt auch noch Dschungel. Katze für die Killer. Ja. Oh. Haha. Oh, es tut mir leid, alle für die, wo Katzenliebhaber sind, bin ich ja nicht auch. Ich liebe Katzen. Aber, oh, ich will Fleisch, danke. Ja, aber jetzt habe ich kurz Bock gehabt und es tut mir sehr leid. Hi mal. Ah, da fährt zuerst an, okay. Und boah, das viel, Mann. Hat das viel Kleeblättchen. Oh, shit, Alter. Nein, wenn ich vergiftet werde. Ah, Hilfe. Ah, dort drüber. Also, wo jetzt da noch? Ah, dort. Oh, jetzt bin ich. Oh, kack, Mensch. Ist das eine Koala gewesen? Ah, yeah, die killt. Die killt. Oh, kack, schlechte Idee gewesen. Was wird das, Mann? Was willst du eigentlich von mir, Mann? So, dann mal schauen, was die gehen. Nicht. Koala! Sehr schön. Oh Mann, immer wird Nacht, wenn ich da bin. Ach, egal. Haben wir auf easy. Oh, sogar schwer. So. Komm, jetzt habe ich keinen Bock. Nur weil Nacht ist. Jetzt habe ich auch ein bisschen Bock, um da draussen zu bleiben und ein bisschen kämpfen. So. Und immer noch keine Musik. Sorry, ich glaub. Lang, ja, eine Weile gibt's, glaub, keine Musik mehr. Aber eben, es geht schon. So. Oder ist ein Zombie, wenn ich mich nicht täuscht habe. Was gibt's ja noch Schönes zum sehen? Ah, nichts. Ein Zombie, okay. Dort vorne ist ein Skelett, Schaf und es ist da. Am Baum. Spannend. So, 17. Noch der Pack. So, dann würde ich sagen, gehen wir mal heim. He? Wird's auch mal Zeit zum Heim. Oh, das ist Zombie. Den würde ich gleich kurz killen. Komm, Zombie, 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 komm, Zombie. Komm. Oh. Oh, du Armer. Das ist mir sehr leid. Nein, nicht unbedingt. Nochmal Zombie. Oh, du. Boah Gott, das lang mit Steinschwert. Ja, Stein ist ja scheiße. Kann man wirklich so sagen, Mann. Komm, ist doch jetzt gar kein Tier. Monster und Tiere, beides nicht. Ah, da ist Skelett. Kann ich auch probieren. Und wow, verschielt du Opfer, Alter. Okay, jetzt ist getroffen. Fühlst du das cool? Ja, würde ich mich auch. Boah, Skelett, ich hasse die. Oh! That Style, Alter. That Style. Wow, das ist geil. Das ist aber geil gekommen. Aber wenn ich das schon mal ein paar Mal gesehen habe, erst. What the shit, Alter, hat das für Monster. Oh, der mich getroffen! Oh, ich muss aufpassen, ich sterbe ja fast. Ich will heim. Ich will nicht sterben. So, was gibt's noch für schöne Monster? Nicht. Nada. Niente. So. Gehen wir go penschen. Penla. Gute Nacht. Gute Nacht, so. Und dann essen wir grad, würde ich sagen, da. Ein feins gebratenes Schweinefleisch. Ist doch immer ein guter. Oh. Ah, okay. Brauchen wir nicht. Brauchen wir gerade jetzt da. Was brauchen wir nicht? Ach, komm. Von den. Wow, Knochen haben wir auch viel, Alter. Boah, Eisen haben wir auch viel jetzt. Wie viel Eisen haben wir? Sehr schöne Zahl, sehr schöne Zahl. Mehr als ein Stack, aber nicht viel halt. Und ich glaube, es langt nie hin. Okay, das langt echt nie hin. Ja, ein bisschen weiter sind wir gekommen. Mann! Okay. Ich glaube, das ist jetzt genug. Also, ein bisschen Zuckerröhr nehmen wir mit. Ja, Zuckerröhr, Zuckerröhr. Ach, ich habe keine Ahnung, wie man das sagt. Zuckerröhre. Ja, ich glaube schon. Und ich depp, nicht mal Eingang. Doch, kann ich. Okay, doch, kann ich. Aber muss man halt so hergehen. Oder nein, ich mache kurz ein Türli, dann habe ich etwas zu tun. Oh, ja, ich würde sagen, bald. Hä? Ja, uara schnell sind ja. Bald sind alle. Ich keinen Bock mehr zum länger warten. Machen wir kurz noch ein Türli. Geht, glaube ich, so, wenn ich mich nicht täusche. Ja, Stickys brauche ich mal zuerst. Ich glaube so, hä? Ja, voll. Ah, das ist das spezielle Holz. Och, ein schönes Türchen. Und haben wir noch Dschungel? Boah, wir haben noch ganz wenig Dschungel. Dschungelholz ist doch immer schön. Und ich würde sagen, brauchen wir es gerade für da. Ich hoffe, es langt. Yeah! Da haben wir auch kurz Dschungelholz. So. Ach, wie schön. Ja, dann würde ich sagen, müssen wir noch warten. Dort jetzt ein Hasen, können wir uns wieder unsere Ah, eben. Sag ich Ding, was das ist. Dann können wir unseren coolen Helm wieder machen. Komm. Ha! Hat ich Freude. Komm, die Schlange kill jetzt einfach. Aber wenn ich das auch nicht brauche. Oh, ist bequem da oben. Juhu! Zombie im Verrecken. Oh. Siehst du uns? Okay, du siehst uns. Oh, fucking Creeper. Ah, ah. Und fuck it, das viel Wald da. Uhren dichter Wald. Wir brauchen immer das Schwert in die Hand nehmen. So. Wo ist der kleine Stinker, Mann? Du machst mir keine Angst, Mann, du Missgeburt. Ah, da. Ah, da oben ist er. Ah! Oh, Kack! Mann, das dumme. Das dumme Ding, Mann. Der dumme Hass, Mann, ist im Weg gewesen. Sorry, Alter. Oh, da. Nehmen wir wieder ein. Ja, und es gibt ja noch schöne. Ein Bär ist immer schön. Kriegen wir viel Fischli. Fischli. Komm, was glotzt uns so blöd an, Mann? Ja, komm noch, Mann. Heina mal, hey, wie lange lebst du? So, noch der kurz, der Spaß, der mich anschaut. Da. Komm, gut, gut, gut. Wow. Oh, jetzt habe ich gassiert, aber nicht schlimm. Und ich glaube, für die ist auch Zeit zum Sterben. Oh, schade. Dann würde ich sagen, schauen wir mal, was da im Wasser hat. Ein Hai. Ein Delfin. Delfin, Delfin.